Der Magican. Auf Flopper noch. 4 Flopper. Richtig. Big Play für Flo. Bei Leuten dürft ihr die Piste benutzen, um ihn zu töten auch, ne? Oh mein Gott, das ist 10 Leute da, ne? Alter, Top 9. Alter, Flo macht keine Alex sogar noch. Noch keine Waffe. Okay. Zone ist close. Jetzt geht es wieder los. Oh mein Gott, Magican. Fängt an zu Magican. Okay, er geht für Chino. Ihr dürft Flo jetzt töten mit Pistol auch. Pistol ist jetzt auch erlaubt. Die Situation. Oh, holt sich noch einen. Ich muss nachladen! Und geht down. 2 HP! War der Nein, letzte. 2 HP und ich habe keine Air-Muni drin. Hätte ich einen in der Airschuss drin gehabt, ich hätte ihn getötet. Wie Eine arschknapp war Air-Muni. das am Ende noch. Darf ich mal W's in den Chat für die No-Skins. Holy